Hallo, Sonntag. Ja, heute wird wohl ein ganz aufregender Tag und super, super spannend. Nicht? Ich könnte doch eigentlich echt mal was Sinnvolles für mich machen. Gitarre spielen. Zu weit weg. Netflix? Ja, wobei ich dann wieder 2 Stunden lang suche und sowieso nichts finde, da kann ich meine Zeit echt besser nutzen. Hey, ich könnte Marie anrufen und mir dann wieder das Hämorrhoidenproblem von ihrem Hund anhören. Ich müsste echt mal wieder Nägel machen. Aber ich habe keinen Nagellackentferner. Und ohne Nagellackentferner kann ich auch keine Nägel machen. Logisch. Na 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 na. Nico hat eine neue Show auf Instagram. Das kann gar nicht sein. Ich habe erst letzte Woche Schluss gemacht und das wäre echt ein bisschen früh und ein bisschen unmöglich, dass er jetzt schon eine neue. Oh mein Gott. Mein Herz. Ich glaube, es bricht. Weiße Schokolade. Die haben wir eigentlich immer zusammen gegessen. Am Sonntag. Und haben Netflix geguckt. Und dann hat er mir auf der Gitarre vorgespielt. Und das war doch unsere Tradition. Schon 3 Monate lang. Ich wollte auch gar nicht Schluss machen. Ich wollte doch einfach nur, dass er sich ein bisschen mehr Mühe gibt. Ist doch nicht zu viel verlangt. Ich meine, so ein bisschen mehr rausgehen, statt nur am Sonntag Schokolade zu essen. Das kann ja wohl drin sein. Und was hat die überhaupt, was ich nicht hab? Bestimmt einen größeren Arsch. Hey, Moment. Ich glaube, ich habe das T-Shirt schon mal gesehen. Irgendwo habe ich das gesehen, ich glaube bei Lisa. Auf dem Profil kann das sein? Nein, das ist absolut unmöglich. Ganz sicherlich nicht. Mit der. Ich hole mir jetzt zurück, was mir gehört. Blöde Männerdiebin. Sie will mir das bestimmt wegen Tobi heimzahlen. Aber hallo, das mit Tobi ist 10 Jahre her. Und Vergangenheit sollte man auch irgendwann mal loslassen. Und Nico gehört mir. Und du machst auf beste Freundin von mir. Und dabei bist du einfach nur eine blöde, falsche Schlange. Mit deinen glatten, blöden Haaren. Ich zeig dir, wie glatt Haare sein müssen. Bin dir nicht böse wegen Tobi. Ja, genau. Und deswegen spannst du mir jetzt Nico aus. So macht man das unter besten Freundinnen. Du sagst, wir haben so viel gemeinsam. Wir haben gar nichts gemeinsam. Bis auf dieselbe Hosengröße. Und das ist auch der Grund, warum ich meine blöde Hose auch in diesem Kleiderschrank nicht wiederfinden kann. Ah, okay, da ist sie. Alles klar, das nehme ich zurück. Okay, schauen wir mal. Alles klar, das ist irgendwie langweilig. Zu viele Blumen. Das ist irgendwie zu asiatisch. Zu asiatisch. Die waren auch mal größer. Uff, das ist ein bisschen zu eng. Die Schokolade war überflüssig. Wer kam eigentlich auf die brillante Idee, Kletterseile an ein Kleid zu machen? Oder was genau ist das?
So. Ja, das wird es sein. Du bist meine Traumfrau. Ich liebe es, dass du so natürlich hübsch bist. Ja, genau. Und deswegen suchst du dir die mit der meisten Schminke im Gesicht aus. Männerlogik. Von wegen Naturschönheit. Du willst Plastik, du kriegst Plastik. Und dann werde ich fünfmal schöner sein als deine blöde Lisa. Und sie hat überhaupt keine Ahnung, wie man sich schminkt. Aha, das war bestimmt sie. Blöde Kuh, die hat Zauberkräfte. Ganz bestimmt. Beim Lidstrich ist er gerade zwischen verruchtem Smoky Eyes und versoffener Cracknutte schmal. Sehr schmal. Hol ihn dir, Tiger. Immer dasselbe mit diesen scheiß letzten Größen. Hashtag Date Night. Hashtag I'm so happy. Hashtag Action Sunday. Du fehlst mir so sehr. Bitte komm zurück. Hey Süße, falscher Alarm, das ist seine Cousine. Das ist jetzt nicht. Ihr wollt mich doch alle. Ergebnis. Ich hasse Sonntage.